etwas im Schilde, ein Bedürfnis zu befreien und dabei euch zu erfreuen. Ach, wie oft, seit vielen Jahren sind wir mit euch Boot gefahren. Darum liegt es uns im Magen, endlich euch mal Dank zu sagen. Als persönliches Geschenk ich in Reimen euch gedenk. Wenn die bunten Blätter fallen und es reift der goldene Wein, lassen gern wir es uns gefallen, lädt man uns zur Bootsfahrt ein, zu der Fahrt ins Teufelsmoor. Dabei kommt's uns himmlisch vor. Und hier fuhr auch einmal mehr Richard Schulze gerne her. Meist auf ganz profane Weise machen wir auf dieser Reise erst in Ritterhut eine Pause für eine kurze, heftige Sause in der alten Schleusenschenke. Ach, wie gerne ich dran denke, wo wir aus Gewohnheit pflegen, uns Geneva reinzufegen. Das ist hier so alter Brauch. Doch das können andere auch. Was uns reizt an dieser Gegend, finde ich, ist viel mehr bewegend. Doch Empfindung gibt's hierfür nur bei Menschen mit Gespür. Ungeniert vermerke ich offen, dass wir alle sind betroffen. Und das fühlt wohl jeder so auf der schönen Yacht Manteau. Wenn der Tag zur Neige geht, schon der Mond am Himmel steht, wenn aus feuchtem Wiesengrund dämmert dann die Abendstund, heben rings wie leichter Flor weiße Schleier sich empor. Wenn vom Kirchlein fern am Wald leis ein Glockenton verhallt, so wie aus der Welt geschieden, dann umfängt uns tiefer Frieden. Solch Momente hier auf Erden lassen Menschen stille werden. Langsam gleitet unser Boot durch des Himmels Abendrot, das sich zitternd wie beflügelt auf den Fluten widerspiegelt, bis uns rings umfängt die Nacht, fast das Bild gespenstisch macht. Nur des Mondes fahler Schein fällt noch in das Dunkel ein. Und am Ufer aus dem Rohr, wie ein Flüstern steigt's empor, wenn von dort die dunklen Schatten gespenstisch sich verdoppelt hatten. Dann verbreitet sich hienieden tief empfundener Seelenfrieden. Fehlen Worte, die das künden, was im Herzen wir empfinden. Weiter geht die Fahrt durchs Moor und vertraut kommt es uns vor. Denn kurz hinter Ritterhude steht an Backbord eine Bude. Und seit Jahren wohlbekannt, Tietjens Hütte wird genannt. Herzergreifend uns umfängt, weil man alles so gut kennt. Und spontan beginnt hier schon liebgewordene Tradition. Und was man auch selten sieht, Wassersportler mit Gemüt. Doch nach alter Väter Sitte fahren wir stets zu Melchers Hütte, die auf abgeschiedenem Moor links am Ufer ragt empor. Hohe Bäume hier umstehen, schützend, wenn die Winde wehen, dieses alte, schöne Haus. Und gemütlich sieht es aus. Und was wir besonders lieben, dass die Zeit scheint stehen geblieben. Gerade die einfache Umgebung rührt die Herzen mit Bewegung. Auch von innen kann man spüren, wo wir unser Herz verlieren. Nie ein Ton der lauten Zeit drang in diese Einsamkeit. Alte Zeiten uns umfangen, die wir glaubten längst vergangen. Bilder scheinen sich zu heben, wie aus längst vergangenem Leben. Heimatsprüche wir hier finden, die von Hermann Almos künden, der die Heimat stets verehrt und des Glücks der Heimat wehrt. Unbewusst glaubt man beim Lesen, er sei grad noch hier gewesen. Und im warmen Schein der Kerzen öffnen sich dann unsere Herzen. Feuchte Augen, Wehmut gar durch die Ziehharmonika, wenn manch schönes alte Lied traulich durch die Räume zieht. Hier bei frohem Becherklang, mit Gesang und Knasterdampf, ein paar Runden zu verweilen, eh die Stunden uns enteilen. Ach, wie ist es schön zu leben, möcht man nicht das Glas erheben? Wo gibt's noch in dieser Zeit solche Abgeschiedenheit? Solche Stunden, ihr dürft's wissen, möcht ich nie im Leben missen. Positiv.